Ausziehen in der Schweiz stellt man sich so viel geiler vor. Naja gut, zuerst mal musst du überhaupt eine bezahlbare Wohnung finden. Das Problem fängt schon beim Ausziehen an. Du musst in Ikea, du musst dort angehen, du musst in Migros angehen, dann musst du irgendwie noch etwas anderes posten. Und dann so ab der ersten Woche merkst du eigentlich, was alles so richtig fehlt, respektive was alles Mami gemacht hat. Der Kühlschrank war immer voll gewesen, keine Miete müssen zahlen, Konto noch ein bisschen voller gewesen. Dann Wäsche. Oh, ich habe einen Filter drauf. Etwas, was ich durchdrehe, Wäsche machen. Das ist vorbei. Erstmal meine Mami irgendwie viermal müssen anrufen in der ersten Woche und fragen, ob das grau, weiß oder schwarz ist. Nach so 3 Monaten kommt die allererste Stromrechnung. Jetzt weiss ich, was die Eltern meinen mit «Machen das Licht aus am Abend». Allgemein der Stress, wenn Kollegen vorbeikommen, Wohnung putzen, Fenster putzen. Gopfertelli, das hört nie auf. Aber Hand aufs Herz, Ausziehen ist doch einfach etwas von der geilsten Sachen, die wir machen können. Ja, der Anfangsstress und ein bisschen Reinkommen in das ganze Alleinleben ist ein bisschen stressig. Aber im Großen und Ganzen die Ruhe und einfach so ein bisschen selber entscheiden, wie, wo, was, ist einfach geil. Schreibt mal in den Kommentaren, was ist das Allererste gewesen, was ihr euch gekauft habt für die neue Wohnung, die ihr ausgezogen sind? Oder was wäre das Erste, was ihr euch würdet kaufen, wenn ihr dann würdet ausziehen? Ich weiss noch, früher habe ich immer Leute ausgelacht, die mit so einem Zettel sind posten. Heute bin ich der, der mit dem Zettel geht posten. Weil wenn ich ohne Zettel gehe posten, gehe ich mit mehr Sachen raus, als ob ich jemals gebraucht hätte. Und die Hälfte habe ich eh vergessen, von dem her. Alle Mamis und Papis draussen, danke vielmals für das, was ihr bei uns im Haushalt gemacht habt für die letzten 18 Jahre. Ich drehe ja schon alleine durch.